Moin moin Leute, willkommen zu einem neuen Video. Heute spielen wir 99 Days in the Forest. Es kommt gleich ein Update und jetzt übersetze ich kurz auf Deutsch. 99 Tage im Wald und jetzt gleich kommt der Countdown für das neue Update. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Was passiert jetzt? Das sind die Kolonisten, also die ein bisschen böse sind. Die arbeiten mit dem Monster zusammen, also das Reh. Oh, die genießen ihr Leben. Was? Was? Was passiert mit ihm? War das ein Alienschiff? Oh nein, er ist weg. Ja, das war ein Alienschiff. Und die haben ihn zum Alien gemacht. Der Alien-Update. Was für der Alien-Update? Hä? Haben die Deutschen mit Englisch vermischt? Oh mein Gott! Ihr seht, ich habe das Spiel schon durchgespielt, weil ich 101 Tage überlebt habe. Ich spiele es alleine. Ihr seht gleich etwas, was mich ein bisschen komisch macht. Also ein Krokodilfehler. Überlebe 99 Tage. Findet der verlorenen Kinder, die Kinder helfen. Bestes Deutsch. Also die Krokodilierung ist jetzt nicht unbedingt die beste. Ich habe die Klasse Ranger. Also es gibt verschiedene Klassen. Ja, und ich bin der Ranger. Damit habe ich eine Waffe. Also damit kann ich mich verteidigen vor diesen Kolonisten, weil die greifen mich an, weil ich in diesen Wald eingebrochen bin. Kann man sagen. Auf jeden Fall nachts über kommt das Monster raus. Es hat Angst vor Licht. Ja. Und ja, das Monster ist jetzt nicht unbedingt so groß. Es ist halt nur ein Monster, was mutiert wurde und jetzt einfach wie ein... Ja. Ich tue ein bisschen Holz sammeln. Weil, ja, wenn das Lagerfeuer nicht an ist, dann kann es sein, also wenn es Nacht ist und das Lagerfeuer nicht an ist, dann kann ich vom Monster geschnappt werden. Bam. Hallo? Bam. So, ich habe hier Holz. Hab das Holz reingetan. Müsste eigentlich jetzt ein bisschen voller sein. Ich habe jetzt auch die Map ein bisschen weiter freigeschalten, weil ich das Lagerfeuer auf 100% gemacht habe. Immer wenn es 100% ist, dann tut es sich die Map vergrößern. Nochmal. Ich tue erstmal versuchen, ein Häschenfuß, also Häschenfell, eine Art zu bekommen. Weil manchmal kommt dieser Händler, der kann ja mir was geben. Was ist das? Backup on it. Was ist das? Was soll ich mit dem machen? Backup on this way. Soll ich die Maschine mitnehmen? Ich weiß nicht, was die Maschine kann. Kann ich die in dieses Ding reinmachen? Nee, ist einfach so ein Ding, das nervt. Aber okay. Ja, keine Ahnung, was ich jetzt gerade machen soll. Hier ist ein bisschen Fleisch. Ist auch im echten Leben so, dass man Fleisch essen muss, eigentlich. Es gibt auch... Ja, auch Essen eigentlich, ja. Jedenfalls. Also Pflanzen und Karotten und Beeren kann man auch essen, aber gibt wenig. Und hier gibt es eine Truhe. Die gibt dir auch manchmal Zeug. Manchmal ist es ein Zeug. Wie ein Revolver. Den ich bereits schon habe. Dankeschön, Spiel, dass du mir einen Revolver gibst, den ich schon bereits habe. Ich hätte mich über alles gefreut, außer eine Taschenlampe. Und jetzt kommt das Monster raus. Ihr seht es bisher noch nicht, weil das Ding dumm ist. Hier ist Kohle. Ich werde euch etwas zeigen. Wo ist es denn? Ich warte einfach hier. Ich warte jetzt einfach hier. Ich will es sehen, damit ihr es seht. Da ist er. Da ist er. Guck, ich mache Licht an. Wenn ich das mitten im Wald mache, dann wird er nicht abhauen. Aber wenn ich das hier mache, dann haut er ab. Und dann haut er ab wie ein dummes Ding.
Bei der nächsten Nacht werde ich es nochmal lassen und dann könnt ihr es nochmal genau anschauen. Ja. Da haben wir schon mal fast genug um das nächste Werkbank, weil wir können auch Zeug herstellen. Ihr bemerkt auch, dass ich in meinen Videos immer englische Wörter benutze, einfach weil ich darin mehr gewöhnt bin als deutsche Wörter, aber ich sage es trotzdem mal auf Deutsch. Ja, jedenfalls, eigentlich sind wir nur reingegangen in den Wald wegen den Kindern. Wir wollten Kinder finden. Also Kinder, verlorene Kinder, weil die sind ja verloren gegangen. Ja. Ich verstehe immer noch nicht, warum hier Backup steht, aber okay. Jetzt kann ich die Werkbank upgraden. Oder auch nicht. Ich habe auch versehen hier hier, wie heißt es nochmal? Hier, oh, ich vergesse ganz den Namen. Ich habe aus Versehen eine Karte gemacht. Die Karte kann natürlich trotzdem nützlich sein, aber ich wollte die jetzt nicht unbedingt haben. So, bauen wir den nochmal ab. Ich baue hier mal ein paar Bäume ab. Die großen Bäume kann ich auch abbauen, aber ich habe noch nicht die starke Axt. Jetzt ist auch der Pelzhändler da. Den habe ich ja vorhin gesprochen. So. Das packen wir mal in das Lager wieder. Haben wir 7 Holz. Haben wir jetzt noch einen dritten Sapling. Den platzieren wir hier. So, was ist mit das Holz? Und packen das nochmal hier rein. Ich denke, was soll ich nehmen eigentlich? Eine gute Axt oder ein guter Beutel? Ich denke, ein guter Beutel. Also, ich habe ja, wie gesagt, einen alten Beutel. Da passen nur 5 Sachen rein. Aber es gibt auch noch einen guten Beutel. Wenn ich diesen Kaninchen endlich... Also diesen Kaninchenfuß kriege. Ich würde jetzt mal sagen, Kaninchenfell. Damit ihr es ein bisschen besser versteht, weil es sieht doch eher wie ein Fell aus als ein Fuß. Klingt ein bisschen komisch, aber ja. Ich kann dafür nichts, das Spiel hat es so gemacht. Gibt es auch Wölfe, die greifen mich an. Im echten Leben gibt es auch Wölfe. Manche kann man sehen, manche greifen dich an. Und ich habe den Kaninchenfuß. Ich trade lieber schnell, bevor es zu spät ist, weil ich habe keinen Bock, dass er wieder weggeht. Guter Beutel. Yep. Okay, jetzt versuchen wir mal einen Wolf zu erledigen. Ihr seht, ich habe sehr viel Leben verloren, aber ich habe auch Wolfspell bekommen, was sehr gut ist. Weil damit kann ich sehr gutes Zeug machen eigentlich. Also das kann ich jetzt den wieder traden. Was nehmen wir? Eine gute Axt, einen Lederkörper. Ich nehme einen Lederkörper eigentlich, weil Lederkörper ist immer auch besser. Auch wenn ich den Version später irgendwann wiederfinde, das weiß ich genau, weil das Spiel ehrenlos ist. Also weil das Spiel nicht was anderes geben will. Weil hier ist noch ein Sapling, aber wo ist dieses, wo ich das platziert habe? Ja, genau hier. Ich mache einfach hier noch ein Sapling. Dann habe ich 4 Bäume. So. Ja. Ja. Jetzt brauche ich Alpha-Fell. Das ist schwerer zu kriegen, als man denkt, weil das sind Alpha-Wölfe. Die sind stärker als die normalen Wölfe. Ja. Warte, habe ich die Werkbank abgegradet schon? Nee, habe ich noch nicht. Ich kann eigentlich dann, glaube, wenn ich ein bisschen mehr Metall kriege, dann schon ein paar Zeug machen. Aber ich habe dafür nicht genug Metall. Ich muss mich mehr Metall sammeln. Das Monster kommt auch gleich raus. Hier ist ganz viel Metall. Hier ist ja der Revolver, den brauche ich nicht. Münze kann ich mitnehmen. Da war die Kohle drin. Apropos Kohle, ist nochmal Kohle. Da ist Metall. Revolver-Munition. Damit kann ich besser schießen. Ich habe 30 Munition. Meine Güte. Packen wir nochmal hier rein. Packen. So, gute Axt hole ich mir eigentlich später, weil ich will erstmal halt noch ein bisschen das Zeug sammeln. So.
Also ich meine, jetzt meine ich ja. Das hole ich irgendwann später nochmal, weil man kann sie auch noch aus anderen Sachen kriegen. Die Sonnenuhr. Wo ist denn der? Was ist das denn? Hier. Bam. Wo ist das Monster eigentlich? Das würde mich mal interessieren. Wo ist es ja denn? Ah, kommt nicht raus wohl. Hat das zu viel Schiss von mich. Also zu viel Angst, meine ich. Hier ist nichts drin. Bam. Es ist auch wie gesagt Update gewesen. Also war gerade vorhin. Ist ja immer noch Update, aber ja. Also die Cutscene, keine Ahnung, wie man das ausspricht. Glaube ich, Cutscene. Dieses Spiel kann sehr lange dauern. Also werde ich wahrscheinlich nicht alles in einem Video hinpacken. Also werde ich auch wahrscheinlich mehrmals versuchen. Und dann irgendwann mal halt. Also ich werde dann halt ab Tag 4 oder Tag 5 dann halt das Video beenden und dann nochmal halt das Video mache. Müsst ihr leider warten. Weil das ist eigentlich ein Spiel, was manchmal auch mehrere Stunden dauert. Also kann ich nicht alles in eine Sache finden. Ich habe jeden Fall jetzt ein normales Bett. Bap. Bap. Ja. Also ich werde dann leider sagen müssen, schau. Wir werden den nächsten Teil, also den nächsten zweiten Teil. Es werden auch nur 4 Teile sein. Danach werde ich ab 4. Teil hoffentlich das schaffen. Und ja, ab nächsten Teil werde ich das Kind retten. Also ciao.